Etwa so ist es gestern aufgepasst, einfach nur Regen und nicht Graupel. Kann ich sagen, macht Aber Spaß. auch mehrfach Regen, Papa. Nein, oh, da oben gerade Blitz, schau. Ah, genau das machen. Das ist relativ fair. Ich glaube, es ist gar nicht so schlecht, wenn der Giro kommt, essen wir da irgendetwas zum Mittag. Es steht da auf Triette, aber da muss rechnen, dass nochmal ein Schiff kommt. Also das kommt dann nicht mehr gross drauf an. Hast du jetzt Glück mit dem Feld? Da machen sie wenigstens so feine Toast und so Sachen. Ja, ich glaube, ich mache das so. YouTube. Ja, aber sicher. Wir geben wieder Filme für unser YouTube, für das Böllermann vor. Vorher müssen wir aber etwas inszenieren. Klappe die erste. Passt zum Wetter, oder? Novosibirsk 2007. Schau, Sevi, schau, wie Domnului! Drink vodka!